centar na Embrežju, ki je ta institut mrežata. Mnogo mi je drago, što uspevate za ovaj godina, da bih bila kako gostin Jan Papelbaum, jedan od svetski poznatite germanski sovremeni scenografik, koji što je jedan od ključnih likovina инвентивниот, иновативниот современ германски театар, европски театар, како сакате, од почетокот на 90-те години до сега. Мене ми е многу драго што прифати да одржи работилница и предавање после настапот негов на Венецијското биенале за performing arts, за изведувачки уметности, потоа во на факултетот за изведувачки уметности во Хонг Конг и ред други фестивали со одлична програма. Благодарна сум на ГИТ институтот кој што ја подржи оваа година со средства за реализација. Благодарна сум на колегите од германскиот ГИТ центар кој што се поврзани впрочем со сите театри и фестивали во Германија. Зошто Германија едноставно не само заради тоа што има добри услови за работа, него клучен е инспиративен и користен да се слушне се поврзано со нивниот однос кон театарот, однос кон актерите, однос кон режисерите, однос кон креативната екипа на сцена и од другата страна на сцената. И меѓу другото, интересно е да се дознае како, апропо насловот, на кој начин своите предавање ги контекстуализира со земјата во која што доаѓа, околностите кои што не карактеризира политички, економски, обштествени, уметнички, културни и така натаму. Да не должам многу, уживајте и Jan, please, you can start with the lecture. Danke. Ja, vielen Dank für die Einladung. Ich muss mich gleich entschuldigen, mein Englisch ist zu schlecht und wir werden mit ihm als Übersetzer arbeiten. Najprvin, vi blagodaram za pokanata. Moje angliski na vistina ne je baš toliko dobar. Затоа со дечката покрај мене ќе се служиме со превод. Ja, mein Name ist Jan Papelbaum. Ich arbeite seit 20 Jahren als Bühnenbildner und Ausstattungsleiter in Berlin an dem Theater Schaubühne. Значи, моето име Jan Papelbaum, веќе 20 години работам како сценограф во Берлин и како лидер на изведувањето, односно на поставувањето на сцени. An diesem Theater bemühen wir uns in dieser Zeit, in diesen 20 Jahren, vor allem darum, besonders zeitgenössisches, modernes Theater auf der Bühne zu zeigen. Nicht nur mit zeitgenössischen Stücken, sondern auch mit historischen Stücken, die wir immer wieder in moderner Form, in moderner Ästhetik auf die Bühne, auf der Bühne zeigen. So wie 20 Jahre se trudam na vistina da rabotam na sovremenata scena i na sovremeniot način na izrazuvanje, toa znači не само модерните концепти, не модерното гледиште, туку и на оние делови од историјата, кои што сакаме да ги представиме на поинаков естетски начин на самата сцена. Vielleicht erst etwas zu meiner Herkunft. Ќе кажам нешто за моето потекло. Ich habe ursprünglich Architektur studiert und wollte auch war auch fest entschlossen Architekt zu werden. Именно студирав архитектура и толку бев убеден дека ќе станам архитект. Architektur studiert habe ich in Weimar an der Bauhaus Universität. Архитектура студирав во Weimar на Bauhaus Университетот. Was nur sofern was mit dem Bauhaus zu tun hat, als dass diese Universität sich in der Tradition des Bauhauses verstand. Оваа универзитет баш имаше и однос, особен однос и особена нишка со Bauhaus, значи со градењата на со градбите неговаше. Bauhaus ist Stil, се извинува. Bauhaus ist Stil. Okay, благодарам. Ја имам тоа и прирасна во школа. И до денес ја задржам во школата во
Schule geworden. Ja. Und ein Grundgedanke, den ich innerhalb dieses Studiums mit auf den Weg bekommen habe, ist, dass man einen Raum, eine Architektur immer als ein Gesamtkunstwerk denkt, von Licht, Raum, Повідомна мисла та моите студии на архитектура овде не беше самата помисла дека просторот зависи, просторот е зависен е на секупна слика заедно со светлото, заедно со сите други нишки кои што припаѓаат. Und ich wurde während dieses Architekturstudiums konfrontiert mit der Idee von Walter Gropius, ein Theater zu entwickeln, wo es unterschiedliche Situationen für das Verhältnis der Bühne zum Zuschauer gibt. Ich bin sehr konfrontiert mit der Idee von Walter Gropius, ich glaube, dass er wie der Господин от каде што се сакав да ја пренесам целата идеја на самата бина. Dazu kam dann das, was die jungen Regisseure, die ich am Ende des Studiums kennenlernte, dazu brachten, waren die Überlegungen, dass eine Bühne immer keine Dekoration sein darf, sondern innerhalb dieses Gesamtkunstwerkes ein Partner des Schauspielers, ein Teil, ein nutzbarer Teil, der immer ein Spielpartner ist. Режисирите кои што ги запознав при крајот на моите студии ми помогна да сватам и со нивните идеи ми разјаснија дека бината не е само поединечен фактор, туку тоа е еден партнер за игра заедно со сите други елементи кои што се случуваат во самите представи. Wir waren zu Beginn unserer Arbeit sehr beeinflusst von den Ideen von Wassily Meyerhold. Meyerhold ist ein russischer Regisseur. Na početak kako mladost, znači bivme pod vlijanje na gospodina Meyerhold. Der das Theater der Biomechanik kreiert hat. Eine Form von Bewegungstheater, die sehr aktiv mit dem Bühnenbild, mit der Konstruktion als Partner auf der Bühne arbeitet. Ja, und dann vor 20 Jahren kam dieses wunderbare Angebot in Berlin, eines der flexibelsten Theater, die genau für diesen Zweck geschaffen wurden, an diesem Theater arbeiten zu können, das Theater der Schaubühne, was erstmal ein riesiger, universeller Theaterraum, leerer Theaterraum ist. Пред 20 години ја добив таа привилегија и можност да работам, да почнам да работам во Берлин, со самото тоа веќе добив да работам и на шаубühne, значи каде што посебен простор, како што може да видите, тоа е празен простор, тоа е наистина голема привилегија. In diesem leeren Theaterraum soll alles möglich sein, wurde uns gesagt. Aber er ist erstmal nichts anderes als eine leere Halle aus Beton, wie eine Fabrikhalle, wie ein Flughafenhangar. Значи, како што гледате, овој празен простор треба да служи како простор за се, всушност, но на крајот на криштата ова е само еден празен простор, кој што нема ништо, баш како една хала во фабрика, дури како еден аеродром може да изгледа. Значи, тука може да се постави се што ќе се посака. Und dieser riesige Raum besteht aus großen Fußbodenpodien, die es möglich machen, wie in einer Landschaft unter die unterschiedlichsten Raumformen, die die Theatergeschichte kennt,
oder auch noch nicht kennt, weil wir sie neu erfinden müssen, zu gestalten. Значи самиот овој простор, како што можевте да видите, се состои од различни плочи, така да ги наричиме, кои што вака споени заедно изгледат како еден прекрасен пейсаж, како една прекрасна перспектива на која што може да се работи, истовремено, значи на нејзен може да се постават веќе понатаму вашите идеи, оно што сакате да го креирате. Dieser wunderbare Theaterbau ist ungefähr 100 Meter lang, 40 Meter breit und 12 Meter hoch. Значи, ова прекрасна хала е 100 метри долга, 40 метри широка и висока 12 метри. Und ist an drei Stellen auch so teilbar, dass man unterschiedlich große Räume kreieren kann. На три места така било пресечена или одделена да човек може да направи три простории одеднаш во исто време. Allerdings muss man jede Aufführung von Grund auf neu einrichten. Jeden Stuhl, jeden Scheinwerfer, was den Raum sehr flexibel macht, aber auch sehr anstrengend. Малку е напорно се работи во ваква хала, пред се бидејќи за секоја различна пристава, секој дел мора да биде различно наместен, приместен, секој парче, да речеме, слочињата или секој фрлач на светлина мора посебно да се прилагоди се намест. Колку е, значи, добро, исто така и напорно се работи во ваква хала. Dieser Theaterbau ist aber auch sehr eingeschränkt, weil es eine Korrespondenz ist mit einer denkmalgeschützten äußeren Hülle. Значи, ова е и малце ограничувачка, можно затоа што се работи за една хала која што представува всушности споменик, која што представува некакво наследство, која што е заштитено со закон. Es ist ein Gebäude des der Moderne, des neuen Bauens aus den 20er Jahren, genauer von 1926. Ова е наградба од 26-та година на минатиот век, што представува една градба, една нова градба на модерната. Es war ursprünglich ein Kinobau, ein Kino des jüdisch-deutschen Architekten Erich Mendelssohn. Ojna gradba na gospodinot Mendelssohn se evresko poteklo, znači koja što bila najprven namenjena kako kinosala. Und dieses wunderbare Gebäude, vor allem der Innenraum, dieser Kino-Innenraum, wurde im Zweiten Weltkrieg durch die Bombardements zerstört. За жал, во Втората светска война, ова прекрасно кино, ова прекрасна градба беше уништена. Nach dem Krieg blieb erhalten ein Gebäude, ein Kino-Provisorium, was dann in den 60er Jahren stillgelegt werden musste. Значи, сепак остана некој дел од оваа зграда, сачуван на некој начин колку толку, кој подошна во 60-те години некако беше преуреден и наместен, мака би изгледа како денес. Aber diese äußere Hülle wollte man erhalten und dann parallel entstand in Berlin ein neues Theater, eine Theatergruppe mit dem Namen Schaubühne. Имено остана тој дел како една дупка на самиот театар да седи денеска и од тоа постане новиот стил во Берлин, од кој што настане новиот театар Schaubühne во Берлин. Und dieses Theater unter der künstlerischen Leitung von Peter Stein hatte sich vor allem räumlich der Idee verpflichtet, dass jedes Stück eine eigene den Raum den Theaterraum braucht, die Beziehung zwischen Publikum und Bühne braucht, für die es geschrieben wurde. Подометничкото водство или подометничкиот надзор на господинот Питер Питер Штайн, значи секој едно парче кој што се состои овој дел тука има свој дел, има свое значење. Така што тој имал како некоја идеја секој парче да биде поврзано со публиката, значи на некој начин да доконекција помеѓу публиката. Се бити на парче и не на од ова.
Genau. Und der hat das gehört, der war schon. Ja, im Inneren ist dies möglich durch riesige Hubfolien, die eingebaut wurden, um diesen großen Raum möglich macht zu gestalten, zu verändern. Значи, се сустрадови уреди, да кажем, овие машини кои што ги видовте на сликата, кои што помагаат да се одржи се до тоа што се случува внатре. Ja, in dieser in diesen 20 Jahren, die ich jetzt als Bühnenbildner an diesem Theater arbeite, habe ich ungefähr 60 Bühnenräume bauen können. In den letzten 20 Jahren, in denen ich arbeite, habe ich 60 Szenen. Hauptsächlich habe ich dort gearbeitet mit den Regisseuren Thomas Oestermeier, Falk Richter. Arbeite meistens mit господин Thomas Oestermeier, Falk Richter. Oder Armin Petras. Oder Armin Petras. Und wir haben versucht, egal ob es neue Dramatik war, ob es neue Stücke waren oder ob es historische Theatertexte waren, sie immer so auf die Bühne zu bekommen, dass es zeitgenössische Stücke sind, die eigentlich im Hier und Heute spielen. Без разлика, значи, за какви текстове се работеше, дали се тоа некои современи стари или нови, сакавме да ги представиме баш на некој модерен начин на нашите бини. Und dafür gibt es Unterschied, sagen haben wir herausgefunden, gibt es unterschiedliche Typen von Grundräumen, die nicht dem konventionellen der konventionellen Theater Architektur entspringen und so eigentlich nur in einem solchen Theater wie der Schaubühne möglich sind. Има различни типови на простори, значи има некои простори кои што нема говорат на така наречените архитектонски замислени бини сцени, односно како што ги знаеме, како што ги познаваме ние. Unser erstes Stück, was wir damals gemacht hatten, war von Lars Norén, einem schwedischen Dramatiker, und hieß Personenkreis 3.1. Personenkreis 3.1 ist im Grunde eine Gruppe von Obdachlosen. Das ist ein первое дело, что го сработахме, овде беше на дело од Лас Ноер, кое што значи работеше темата Person 3.1, односно ја вратуваше темата на луѓе без покрив над главата, значи на бездомници. Ich habe versucht, mit den Materialien des Raumes zu arbeiten und vor allem eine Situation in einer Stadt zu finden, wo man diese Menschen treffen kann, wo man die Situation, die das Stück braucht, aufführen kann, ohne den Ort ständig wechseln zu müssen, und kam auf eine riesige Treppe, die in die Unterbühne führt. Da gehe ich in ein gutes Место, wo ich so bidova da nenam luge, kare što би можеле овие луѓе, место каде што би можеле овие луѓе да се сретнат, дојдовме до овие скали каде што ми дојде како добра идеја за добро место каде што би можело ова да се изведе. Diese riesige Treppe führte unter die Zuschauer und die Zuschauer saßen auf drei Seiten um die Bühne herum. Овие скали водеа некако под самата публика, а публиката стоеше значи околу скалите на три страни распределено. Und um diese große Treppe, wie sie, glaube ich, in jeder Stadt der Welt gibt, die auch in jeder Stadt der Welt verwahrlost ist, zu füllen in den Szenen, sind wir in die Stadt gegangen und haben Situationen, Szenen gesammelt. И собирахме сцени од луѓето како ти изгледат, што прават, што се случува на ваквите скали, се тоа да можеме да го искористиме. Und wir haben nichts anderes gemacht als aus der wir haben gar nichts kreativ erfunden, sondern wir haben nichts anderes gemacht
als die wirklich in der Wirklichkeit geklaut. Не направивме ништо посебно, не бевме нешто посебно креативни, едноставно крадевме само од реалноста, стварност. Und das ist eigentlich das Grundprinzip unserer Arbeit, bis hin, dass man eben auch mit ästhetischen Phänomenen wie Materialien, Spiegelungen arbeitet. Ова е, да кажем, основниот принцип на нашата работа, каде што уствари, всушност работиме со пресликувањето, со сликата, со естетиката, уствари убавината на реалност. Das ist etwas, was ich auch gern morgen innerhalb des Workshops mit Ihnen machen würde, dass man also seine Fantasie aus dem Alltag oder von der Straße holt. Нешто што така направам токму со вас за во рамките на мојата работилница, како всушност може човек да искористи својата фантазија. Das Gegenteil von dieser Methodik war eine Aufführung von Georg Büchners Wojcik. Eine Sprotivnost, du hast sehr viel gehört, Büchnerowata Wojcik. Das ist der gleiche Raum, auch wenn man es nicht glauben mag, das ist der gleiche Raum. Muss ich mir nicht mal drüber, denn da ist der Prostor, so wie er das Wir wollten es am Berliner Stadtrand, der dominiert ist von Neubausiedlungen, spielen lassen. Сакавме да го презентираме во една берлинска наслова која што доминираат нови градби. Und die Schaubühne befindet sich am Kurfürstendamm, den reichsten Teil von Berlin. Es ist schwer, diesen Gast dort abzubilden. Интересно што човек наистина е тешко да се снајде во едно, што тука доминира богатото население на Берлин, целото да се одигра не е воопшто лесно. So habe ich ein riesiges Panorama gebaut mit einem großen gemalten Horizont, in dem das Publikum gemeinsam mit den Schauspielern sich in dem Fall einem großen Kunstraum befindet. Ist das doch dennoch ein politisches Panorama, da kann ich mir nachbauen, wo kurz vor Summit Blue Luge, die Luge, die Tuka, leider sind nicht mehr mit, sie muss nicht mehr sein, leider ist der Prostag. Das Publikum ist vor dem Raum eingeschlossen. Teile der Architektur, wie dieser Betonträger, sind Bestandteile der Bühne und werden plötzlich zu einer Autobahnbrücke. Und durch die Hinterleuchtung des großen Horizontes war eine gewaltige Veränderung der Tagesstimmung möglich. So eine Ausfettung позади национальных горизонти беше покажено, да кажем, то есть стимунг или тот чувство на затемнувањето, влагањето на ноќта. Ein anderer Versuch, einen gemeinsamen Raum zu kreieren, wo das Publikum gemeinsam mit dem, eigentlich in der gleichen Zeitebene, wie die, wie die Darsteller sich befinden, war eine Aufführung von Dantons Tod, ebenfalls von Georg Büchner. Da können nur bitte, kann ich das sagen, wenn ich das vorhin mit Blicke hatte, Grundzüge, Bische, Што едно дело од Бихнер смртта на Дантон, каде што значи оваа сцена со бидовме тоа да го направиме што гледате. Da war die Bühne, also bestand die Bühne aus einer normalen Bretterbühne, wie man sie von Märkten kennt, und das Publikum war so angeordnet, dass es wirklich ein Publikum war, was wie man es sich nur für diese Art von Bühne vorstellen kann. Значи, бината е составена од даски некои и од некои дрва, да кажеме, кои што може да се најдат на пазарите.
кај вас и кај нас и луѓето се буквално тука, значи баш онака како што може да се ја представа тоа во живо присутни се. So dass die Darsteller durch die durch die Zuschauer auftraten und sie die Zuschauer dazwischen saßen. Значи глумците настапуваат помеѓу публиката, значи во самата публика се наоѓаат, односно меѓу нив глумат одат. Im Laufe der Aufführung fiel das provisorische Theater auseinander und es wurde zu einer Hinrichtungsstätte mit einer Guillotine, wie man es am Schluss des Stückes benötigt. На крајот од делот, значи, потребна една гилјотина, значи, која што искача, да кажеме, до овој главен дел, што го гледате. Und der jüngste Versuch eines solchen Raumes, wo das Publikum gemeinsam mit den Spielern in einer Zeitebene sitzt, in einem gemeinsamen Raum sitzt, ist entstanden vor 3 Jahren für eine Aufführung von Richard III. Von Shakespeare. Ништо најново, значи, каде што публиката заедно со глумците може да стои на бината заедно да соработува, настана пред некои 3 години, тоа е приказната за Ричард III од Шекспир. Im Prinzip eine Art Globtheater, wo man nicht stehen muss, sondern sitzen darf. На некој начин клубтеатар, каде што седите, не мора да се стои. Wo es im Zentrum des Raumes eines halbrunden Zuschauerraumes, wo die Zuschauer mehr übereinander sitzen als hintereinander, die Bühne gibt. Значи, каде што самите глумци седат еден покрај друг, еден позади друг на место. Und im Prinzip jeder Zuschauer das Gefühl hat, in der ersten Reihe zu sitzen. И генерално сите имаат нека чувство дека седат по прв ред. Auch da gibt es Auftritte wie in einem Fußballstadion aus dem Publikum selbst. Значи има тука настапи од самата публика, како како се на фудбалски стадион може да гледуваат некои гости. Ja, und der Raum arbeitet darüber, dass es auf der Bühne und im Zuschauerraum die gleichen Materialien gibt. Es gibt Sand, es gibt altes Holz. Секогаш ми е интересно тоа што на самата бина, меѓутоа и во оној дел кога што седи публиката, материјалот кој што се направи да ловите да биде направен еден исти материјал, така да кажам, односно да има некои си парчиња песок или зрна песок или некои седни парчиња на дрво, меѓутоа да биде тоа се еден исти материјал. Und dieser Raum ist, wenn man ihn betritt, kommt man rein und sagt erstmal, wow, was für ein toller Theaterraum. Кога влезете внатре, значи кога влезете со мене, така да кажете, вау, ова е еден прекрасен простор. Aber er hat leider nicht funktioniert, dieser Theaterraum, weil er dem Schauspieler dadurch, dass er so eng ist, relativ wenig Freiheit lässt. Се покажа сепак да ова простор како неуспешен, затоа што на самите глумци беше многу тесен да настапуваат, односно да се движат во овој простор, така што најпрати спомена не толку успешен. Weil die Freiheit des Schauspielers eigentlich jeden Abend sogar mit der Bühne, auf der Bühne etwas anderes machen zu können, ist eigentlich eine große Qualität. Слободата на еден глумец да се движи и да направи со телото нешто што не сака да го покаже е прави квалитет. Und unsere Shakespeare-Aufführungen haben eigentlich die Qualität, dass man drin sitzt und das Gefühl hat, so wie ich das heute erlebe, erlebe ich das nur heute. Und wenn ich die gleiche Aufführung morgen nochmal sehen würde, ist sie anders. Deshalb komme ich morgen nochmal. Da interessant to, što ovie naši izvedbi na Richard III od Shakespeare, što ako čovjek dođe da ga pogleda danas, kad će posle kada dođe повторно jutre da ga vidi, ušte jedno. Und das funktioniert leider in diesem Raum nicht. Und er ist für die die Zuschauer haben das Gefühl, er funktioniert nur, wenn sie einmal, also sie sind zwar nahe dran, aber sie wollen einmal am Abend persönlich angeschaut werden. Und das ist für den
dass es für den Schauspieler so anstrengend, dass er den ganzen Abend damit zu tun hat. Много се близко сирене с публиката, заедно с глумците, генерално гледачите сака да ви погледнат и се тука близко, сека сака да му биде даде некое внимание, а тоа е некако премногу напорно за глумците да го сторат со сите. Да имате некој контакт, значи, со публиката. Auch hier ist es so, dass die Materialien aus der Realität in der Realität gesucht sind und aus der Realität kommen. Ich versuche grundsätzlich nicht mit dekorativen Oberflächen zu arbeiten, die in Theaterwerkstätten und Malsälen hergestellt werden. Материјалите кои што ќе бидат составени во вид на бини, бидат вид на природни материјали кои што се нудат, не сакам да барам некои декоративни, така наречени декоративни делови кои што би можеле луѓето да ги видат на мојата представа. Sondern Situationen und Materialien zu suchen, zu finden und dann von dort zu klauen oder zu kaufen und diese dann zu benutzen, um sie in einem Bühnenbild zu verarbeiten. Wie hier zum Beispiel das Holz von einem alten Motordrom. Oder wir gehen auf das Dörfer oder den Motordrom, wie man das nennt, wo ich es in einer Pramova bin, aber das ist das, was ich sage. Ich sage, dass wir uns nicht mit den Materialien und den Gegenständen, die wir uns nicht mit den Materialien und den природни материали кои што може да се уградат или да се земат и да бидат најдени. Weil diese Abnutzung, diese Qualität und diese Geschichte, die ein solches Material in eine Aufführung, in einen Raum trägt, die bekommt man über Theaterwerkstätten nicht produziert, nicht registriert. Und so habe ich lange, viele Wochen gesucht, um ein solches altes Motodrom zu finden, was niemand mehr braucht. So niedrig war das heute, dass ein drüben Motodrom, das niemand mehr braucht, neben dem Museum. Und dann haben die Theaterwerkstätten das so umgebaut, dass es in diesem Theaterraum installiert werden konnte. Како што гледате во театарските работилници беше изработуван и преработуван за да може да биде инсталиран во една просторија, така како што го видовте претходно. Und der zweite wichtige Bestandteil, den wir so in dieser Aufführung haben, wie auch vorher schon in unserer Hamlet-Aufführung, ist das als Material des Spiels, des Materials, was eine Geschichte hat, ist die Erde. Die Erde, in dem Fall der Sand. Вториот основен материјал кој што го користам и кој што е потребен значи, за овие мои представи е всушност земјата, затоа што нешто, тој дел има некаква историја, има нешто, некоја допирна точка со нешто што веќе се сторило, што е направено, што е извршено. Der Sand ist, die Erde ist uralt, das älteste Material, hat schon so viele Kriege und so viel Geschichte erlebt, dass es das richtige Material für Shakespeare ist. Земјата е, можеме да кажеме, најстариот материјал, видна материјал на светот, преживела толку многу војни, толку многу борби, така што ми не беше облична прилика да искористиме за Шекспир. Und dieses Material ist hier auf der Erde, das ist an der Wand und ist das zweite einzige Material neben dem Holz in dem Raum und dem Spieler. Покрај дрвото, земјата е единствениот друг материјал кој што се наоѓа дека во оваа сала помеѓу глумците и публика. Ja, als letztes vielleicht von dem Typ eines Einheitsraums zwischen Publikum und Szene für den Regisseur Falk Richter ein Raum für mehrere Uraufführungen, wo das Publikum zusammen wie auf einer Insel sitzt. Also die Szenenfläche, das Auditorium
ist eine Insel, darum ist ein Graben und nur Brücken erreicht man diese Situation, in dem Probleme der Gegenwart aufgeführt werden. Znači, sova binovteka se izveduva, da kažeme, problemi na modernata doba na denešnjica. To je na bino od režiserot Falk Richter, znači, koji što predstavlja na tako naležen vid na ostrov, koji što preko toj most biše povrzan pomijući gledačite i samite umetnice. Und diese Szenenfläche steht, wie gesagt, frei im Raum mit einem Graben und es gibt nur wenige, nur wenig sehr edles Interieur, wie hier ein riesiger Schreibtisch für die Aufführung unter Eis. Kako što gledate, znači, u ovoj prazan prostor je stavljena ova blagorodna masa, znači, u ovoj prostor su stavljeni tako nalični blagorodni elementi kako ova tog navesta masa koja stoje pod nivoto. Ja. Und dieser Raum lebt im Grunde nur als über die Materialien und über die Komposition. Und diese Materialien sind auch in der Realität, in der modernen Architektur gesucht, gefunden und auf der Bühne verarbeitet. Денеска се барат и во архитектурата да бидат направени, кои што се оставани, да кажеме, кои што се спојуваат, па не едноставен начин, еден со друг. Also gerade die Phänomene der Spiegelung, des Glanzes, des Lichtes, da kann man die besten Ideen, Inspirationen einfach auf der Straße finden, wenn man immer den Fotoapparat in der Tasche hat. Okay, gut. Vidite, svetloto, refleksijata, senkite, wo nekog gradovija, tukaj čovjek može da najde najdobra inspiracija, dokoliko imate neka vidna kamera ili aparat v rakat ili na džepu. Und diese Phänomene verarbeitet man dann auf der Bühne und macht es möglich, aus wenigen Sachen, die man auf die Bühne stellt, möglichst große Effekte zu erzielen. Aus den großen Phänomenen, was da gerade wie prethodno, so solche Sitnici, человек может да после нешто много големно, много значено, да ни прек, то се прекрасни ефекти кои што може да се употребат на бината. Das ist allerdings eine Projektion. Ich will eine Projektion. Das ist eine andere Aufführung im gleichen Raum, weil wir haben sehr häufig für mehrere Uraufführungen, für mehrere zeitgenössische Stücke den gleichen Grundraum benutzt. Ovo je jedna druga predstava, međutim u istata hala, zato što mnogo često imamo različne predstave во, да кажеме, на некој начин современи, во кои што го користиме истиот простор. Ich habe auch sehr gern um jeder Theateraufführung etwas Authentisches, etwas Zeitgenössisches zu geben, mit Terrarien, mit Aquarien gearbeitet, wo man das auch dadurch das Gefühl hatte, diese Aufführung ist so nur heute möglich, weil Tiere lassen sich nicht inszenieren wie Schauspieler. Na posebna nišќа е нешто многу автентично што сакам да го додадам во моите поставувања се тие терариуми со различни рептили, со различни животни, затоа што тоа е уникатно и многу автентично пред се затоа што овие существа не може да се да глумат како што може да не глумат луѓе, туку тие се еднократни. Die extremste Form der Nutzung unseres Theaterraumes war die Uraufführung von zwei Stücken, die hießen Die Stadt, Der Schnitt, The Town, The Cut, und waren von uns eingerichtet wie ein Museumsrundgang, wo das Publikum durch eine Ausstellung lief, es auf Video und
Soundinstallation gab und zwischendurch kam man wie durch Zufall an Orten vorbei, wo diese neuen Stücke liefen, aufgeführt wurden. Jedno z naszych najświetniejszych wspomnienek widliwi tej sali było tak naliczone kruzenie, jak widna muzyka, że to odstanie, kiedy ludzie po wodę może da ich czuć, da widać te czuć zwuczni i wideo efekty. Ebenfalls ein Versuch, einen Einheitsraum auf einen Shakespeare-Text in der gleichen Zeit auf die Bühne zu bekommen, wo sich das Publikum in der gleichen Zeit mit den Schauspielern befindet, war die Inszenierung mit Thomas Ostermeier »Ein Sommernachtstraum«. На летна панок на Томас Остермайер. Томас Остермайер беше наш исто така обид да ги доближиме публиката заедно со глумците, што поблиску на конкретна рабина што видовте предходно. Und ich habe versucht einen Raum zu bauen, wo alle Szenen des Stückes spielen können, ohne dass man die Situation, die Möbel, den Raum wechselt. Сакав да направам ситуација каде што сите сцени од целата представа може да се изиграат во просторијата без да ги менуваме воопшто, да не ги менуваме причините доставени на самата сцена. Und im Grunde den ganzen Abend wie eine Party stattfindet, eine Party, wo die einzelnen Szenen sich herauskristallisieren. Und das Publikum ist aber Bestandteil der Party und setzt sich nur irgendwann hin, weil es erschöpft ist. Значи, сето тоа мене ми беше идеја да изгледа како една убава и голема забава, во која што една по една како би се отвивала со течението на представата, веќе би се искристализирале сцените точно за која се работи, каде што е публиката, ќе земе учество и на кај ќе седне, каде што ќе мора конечно да застане да седне, бидејќи би била изморена од тоа што се случува, значи таа на таа голема забава. Und auch hier habe ich versucht, die Bühne eigentlich relativ provisorisch zu denken von den Materialien her, so dass man das Gefühl hat, man kann sie auch, die ist nur für heute Abend aufgebaut und es findet nur heute statt, morgen nicht mehr. Und diese се потрудив да направам нешто, некоја импровизација, каде што ова бина би стоела само вечерва тука, токму само за ова представа и веќе толку, не повеќе. Und diese Phänomene an Materialien, an Konstruktion habe ich auch versucht auf der Straße zu finden. Сите, пак ќе кажем, овој феномен, сите материали кои што ги собирав и ги прибирав за служувањето на бината ги наоѓав на улица. Und sie möglichst so in das Bühnenbild zu übertragen. Значи, толку силно, значи, за да можам што по-јасно да ги пренесам на бината, значи, печатливи елементи. Ein anderer Typ, der für uns sehr wichtig wurde, ein anderer Typ an Bühnen, war eigentlich das Podest. Podest. Ein Podium, ein Podest, einfach eine erhöhte Fläche. Ich na druga tema je drug tip koji je stano mnogo bitan je ovaj kriv. Накривен подиум.
Also wenn man nicht die Einheit des Publikums und der Bühne braucht, sondern eine Welt darstellen will, die abgetrennt ist, ist, glaube ich, die älteste Theaterform einfach die Erhöhung. Значи ова е буквално доколку не сакате да има никакво поврздување помеѓу публиката и тие што глумат, значи глумците на станова е првиот можен вид на театар, на станова повишувањето, повишената сцена, како глумците се веројатно над гледачите. Und da kann man als das ist für als Architekt wunderbar, weil da kann man immer eine Komposition, eine Installation daraus machen, eine also fast eine Skulptur. Interessant, dass du da можешь сделать такой наверное скульптура, если ты для такого перенадивна скульптура, значит по виси на то сделать, на действительно интересно. Das war eine Uraufführung von Carol Churchills Stück Die Kopien. Kopien. Spielte in einem Wohnzimmer, 2 Stunden lang haben sich diese beiden Schauspieler nur in einem Raum abgehalten, aus dem sie nicht heraus konnten, weil das Podest so hoch, so allein und so steil war, dass sie eigentlich Sklaven der Bühne wurden. 2 сати, 20 глумци седа во просторија без воопшто да може да напуштат, бидејќи самата бина е многу косла и многу е стрмна. И луѓето никаков простор нема да се придвижат. Und gleichzeitig war das Podest aber auch so hell und so steil, dass es auch als Videoscreen, als Projektionsfläche genutzt werden konnte. Исто се користи како бина на бина во која што значи цело време е насочена, на таа косина цело време се насочени светла, така што значи може да биде како на скрин, на видео шлика. Ein anderes Beispiel, diese Bühne, diese Podestbühne von die eine arabische Nacht. Ова е една бина од една арапска ноќ. Von Roland Schimmelpfennig. Од господин Roland Schimmelpfennig. Ein Stück, was nur an mehreren Orten eines Neubaublocks spielt. In einem Wohnzimmer vor der Haustür im Treppenhaus und ich aus jedem Raum nur ein Element genommen habe und das zu einer Komposition vereint habe. Alle Schauspieler gleichzeitig auf der Bühne machen. Интересно тоа што сите глумци стоја заедно на бината, но истовремено јас земав по едно парче од дневниот од дневната соба, од подрумот, од скалите, така што целата оваа бина изгледаше како еден состав, значи по еден дел од различни делови од куќата, а сите глумци истовремено стојат тука и целата представа се одвива тука. Das mit wahrscheinlich Beste dieser Art war die Bühne für Nora von Ibsen. Auch diese Arbeit habe ich zusammen mit Thomas Ostermeier gemacht. Und das war zu einer Zeit, als auch wir noch eigentlich so ein tolles Haus haben wollten und davon geträumt haben, mal so zu wohnen. Именно јас и тој сонувавме да живееме во една таква куќа, па така што ова бина потекна од нашите соништа. Weil ich glaube, das ist etwas, was mich als Architekt natürlich fasziniert, dass man auf der Bühne immer eine Welt darstellt, wo man nicht drauf schaut und sagt, das ist eine schlechte, hässliche oder böse Welt. Тоа мене посебно ме тангира како архитект, каде што јас бината ја гледам како еден посебен свет, не можам да кажам дека тој е грд, убав. Sondern eigentlich eine sehr schöne Architektur baut, von der man das Gefühl hat, eine gute Architektur kann auch den Menschen verbessern und so möchte man eigentlich auch mal wohnen. Можам да кажам дека
Тоа е една архитектура која што и самите луѓе и нас може да не подобри. Во која што можеме да живееме, архитектура во која што можеме да живееме. Und jetzt kommt plötzlich Ibsen und erzählt, auch wenn man so wohnt und wenn man sich so lebt, streitet man sich trotzdem und bringt sich trotzdem um. Сепак, тука кај дојде Ибсен, кај се појави Ибсен и тој покажува како и покрај тоа што човек може да живе на убаво место, повторно се кара и на крај се убива. Оно се убива. Da ist es natürlich, war es wichtig, die ganzen Häuser der klassischen Moderne des letzten Jahrhunderts zu sammeln und diese im Grunde in einer Bühnenskulptur, in einem Bühnenbau zusammenzufassen. Das ist mir noch interessant, dass die Architektonische Dela aus den 100 Jahren, dass ich die Bühnen, dass ich sie studiere und dass ich sie in einer Bühne, in einer Art und Weise, dass ich sie zusammenzufassen kann. Vor allem, dass der Traum des offenen Raums, dass also nicht jeder in seinem kleinen Zimmerchen lebt, sondern dass es einen fließenden Raum mit Treppen und unterschiedlichen Ebenen in einem Gebäude gibt und dass gerade dieses Phänomen den, die Aggression leider noch stärker macht als... Aber interessant, dass du sagst, dass du in einem offenen Raum кажеме простори, него попуно се различни простори и на тој начин овој феномен на засилувањето на агресијата го истакнува се го прави посебно. Die Bühne konnte sich drehen, so dass das Phänomen des Exponates der schönen Architektur noch verstärkt wurde. Бидејќи може се врти на некој начин, така што сите овие делови кои што нати може да биде засилени, да се видат убаво. Und auch hier gab es wieder lebende Tiere, auf der Bühne ein Aquarium mit japanischen Kois, so wie man sich das auch in einer schönen Architektur wünscht, weil sie eigentlich Frieden ausstrahlen. Тука, што можете да видиме, еден аквариум со јапонски краб, кој што означува мир, и тука во ова сцена стави живот. Aber ich kann alle beruhigen, auch in Berlin war es der Albtraum des Theaters, eigene Tiere pflegen zu müssen, weil die Tiere müssen ja auch versorgt werden, wenn das Stück nicht spielt. Тоа морам да видам искрено, во Берлин е прав кошмар да треба да се грижите за овие животни во рамките на овој театар, бидејќи самите животни, знаете, не знаат да глумат. Und das Theater hat sich geweigert, sich um die Tiere zu kümmern. Многу често се каеме зашто ги земаме животните да се грижиме за нив. So dass die lebten dann in unserem Café in einem extra Aquarium und wurden jede Woche von mir persönlich sauber gemacht. Лично јас се грижам конкретно за аквариумот, еднаш неделно морам да ја менувам водата. Und das Schönste war aber, wenn wir mit dem Stück auf Gastspiel waren, was zum Glück sehr häufig passierte, mussten diese Fische in jeder Stadt der Welt neu besorgt, neu gefangen werden. Aber interessant ist, dass du, wenn du gustest, in verschiedenen Städten, die Ribbiten постоянно moraten, dass sie fackeln, moraten, dass sie lovat riba, за да ги спроведам моите дела, баш како што треба, сакам да ги спроведам. Eine ähnliche Bühne, aber sehr viel einfacher, sehr viel radikaler, war die Bühne für Hedda Gabler von Ibsen. Wie das Hedda Gabler von Ibsen, ein bisschen noch beinahe. Hedda Gabler ist der Titel, nee, ist der Titel? Ja. Hedda Gabler hat ein bisschen noch beinahe der Visera. Es ist als Komposition sehr viel einfacher geworden, spielt auch nur in einem Haus. Das Haus besteht aber nur noch aus einer Wand und aus einer Glasfassade und aus einem Fußboden. Kompozitski mi veše mnogo jednostavno da ja sprovedam i da je napravam, bediti se sosti od staklena fasada ili da zid i dolu, znači je pod. Und trotzdem hat man den Eindruck, es gibt eigentlich noch mehr Räume, weil die Materialien, die wir verarbeitet haben, alle reflektieren, spiegeln,
über der Bühne hängt auch noch mal ein Spiegel. Но печатокот беше всушност отколиката дека имаме многу повеќе соби колку што тоа изгледа на вистина, прецизно заради големата рефлексија и убавата и убавата игра на на светлина, гори имав мисла така едно огледало, не знам дали го видовте. Und die Videoprojektion, die wir brauchten, werden auch nicht gesondert auf eine Projektionsfläche projiziert, sondern auf diese einzige Wand, die es als Schutz in dem Bühnenbild gibt. Videoprojektion, das ist etwas, was wir in unseren Vorstellungen, зид кој што го спомна, помеѓутоа после со различната светлина ста рефлектата даваше некако посебно интерес, посебно убав. Für mich als Architekt war diese, ist diese Aufführung wie ein Beweis dafür, dass der offene Raum, die glänzenden, spiegelnden Materialien eigentlich die Aggressivität zwischen den Menschen erhöht, als dass es dadurch ruhiger wird. Значи, јас како архитект во една сцени поставување ми беше еден доказ дека со на овој начин се зголемува агресијата во луѓето. Und dass das, was Ibsen in seinen Stücken beschreibt, das, was Ibsen in seinen Stücken beschreibt, eigentlich in der modernen Architektur noch sehr viel stärker hervortritt als zu der Zeit Ibsen selber. Die Unterschiede sind, wo Pischu, also wo moderne Architektur, durch fossil neue Izrazen, okoko vreme to koga Ibsen bilo. Und das haben wir vorhin auf dem Video gesehen, der im Einlass da war, ist eine Bühne für von Sarah Kane zerbombt, blastet. Oh, das ist eine Bühne von Sarah Kane, die ist erzrüschen. So eine Riku, wo wir auf der Präsentation noch ein Video nachher haben. Oder erstmal ein vollständiger, relativ vollständiger moderner Raum, wo man das Gefühl hat, auch ich war, es ist ja ein schönes Hotel, es ist ja schade, dass ich lange nicht im Hotel gewohnt habe. Именно, наведем из дека кој е сосема модерен, простор, значи, тоа се каже човек дури кога што пита што не живеам во хотел, кој го види вака. Und Sarah Kane beschreibt die Situation eines Journalisten, der eine Affäre mit seiner Praktikantin hat. Oh, das ist wirklich eine Situation, wo ein Novinar immer eine Affäre so eine gewohnte Assistentin, die ihm помогает. Und diese Wohlstandssituation wird plötzlich vom Krieg heimgesucht, vom Krieg erfasst. Eine Bombe fällt auf das, ein Soldat kommt hinein. Значи ова убава атмосфера, убава ситуација е разрушена со преку една бомба, односно доаѓа војник во цела игра. Und es bleibt nichts übrig von dieser heilen Welt, sondern es man hat nur eine große leere drehende Bühne mit Schutt. Dem Bett als Skulptur und einer großen Lichtinstallation, die das Ganze ja, in eine überstrahlte, unwirkliche Situation taucht. На крајот, како што можете да видите, останува една бина која што се прти, еден кревет како некој остаток, како некој видна скулптура на нешто што постоело во минатото, многу шут, и тоа е тоа.
Ja, diese Bühne war dann Inspiration für uns. Diese leere Bühne, einfach nur mit Material, war dann die Inspiration für uns für eine unserer wahrscheinlich besten Arbeiten, die das Bühnenmodest für Hamlet. Inspiracija za može bi naša najdobra izvedba odnosno za Hamlet. Die Hamlet-Bühne besteht ganz einfach nur aus einer erhöhten Podestfläche. Die 9 Meter breit, manchmal 14, manchmal 20 Meter tief ist, das hängt vom Raum ab, wo wir das Podest aufbauen. Значи широка е 9 метри, а може значи во зависност од потребите може да биде значи 12 и 20 метри долга. Und auf dieser großen, auf diesem großen Plateau ist nichts anderes als feuchte Erde. Но големо плато нема ништо освен мокра влажна земја. Und es ist so viel Erde und die ist so feucht und so frisch und die wird auch von der Aufführung extra nochmal feucht gemacht und umgegraben, dass der ganze Raum nach Erde riecht, wenn das Publikum hineinkommt. Самата земја толку многу влажна и толку мокра, кога да дури за време на представите одново се наводинува да целата просторија која ќе влезе публиката мирисе на мокра земја, има огромен ефект. Und als zweites Element auf dieser Bühne gibt es einen großen Bogen, der den Raum teilen kann, der nach vorn und hinten fahren kann mit einem goldenen Kettenvorhang. Гледате ова како златна завеса, да ја наречам. Тоа е како една средина која што дели просторијата помеѓу публиката и публиците. Für Hamlet braucht man ja entweder wirklich das weite Land, das Schlachtfeld und vor allem die Geschichte der vielen Zeit, die seitdem vergangen ist. Und man braucht auch das Königshaus. Und das Königshaus erzählt man wahrscheinlich nur über einen goldenen Vorhang oder einen Messingvorhang. Именно за Хамлет е многу потребна многу потребен простор кој што се одржува битката, но исто така и куќата за кое што Кралевата куќа за која што е потребна на мене тоа златна завеса да кажам. Ja, auf die Erde sind wir gekommen, weil wir ein Material gesucht haben, womit der Schauspieler spielen kann, womit er sich auseinandersetzen kann, wo er schmutzig wird, wo man es ist so extrem, dass man um die Kostüme Angst haben muss jeden Abend, dass der Hauptdarsteller die Erde auch richtig isst und dass es eigentlich wie ein Partner wird, mit dem sich der Schauspieler auseinandersetzen muss jeden Abend. Господин Тобиаска, се колку тој интензивно треба да биде со земјата, колку треба значи самите ликови да дојдат во контакт со таа земја, значи да се валкаат во нејзи дури да ја јадат, значи да биде тоа на вистина интензивен контакт помеѓу глумецот и таа земја што беше прикажана претходно. Ja, der goldene Kettenvorhang dient auch gleichzeitig, weil es gibt ein Live-Video in der Aufführung als Projektionsfläche. Also bei allen Bühnen, wo es bisher eine Videoprojektion gab, konnte man sehen, ich versuche immer, dass es kein Videoscreen gibt, auf dem projiziert wird, sondern dass das Video immer auf einem Teil, auf einem Material der Bühne mit
gezeigt werden kann. Затоа се трудам да ги прикажам на некои вакви делови, значи каде што се направени различни видови на материјали, не сакам тоа да биде некој бим или некој големо плато, туку од различни видови на материјали. Und diese spezielle Kette aus Messing, die da verarbeitet wurde, hatte ich mal nachts gefunden in einer Nachtbar. Ich glaube, es war sogar in Moskau. Она што беше составена мојата завеса, односно деловите што висеа, беа направени од месинг кои што ги најдов во Русија, мислам дека ги видов во еден бар во Москва. Und da veränderte sich nachts immer das Licht und die hatten auch Projektion drauf und da dachte ich, so muss das eigentlich auf der Bühne sein. Постојано се менуваа светлата и печатоците беа многу различни, ме дори идејата дека така всушност сакам да биде и на Бина. Ja, als letztes Beispiel für eine Podestbühne, eine Bühne, die ich für die, ein schwieriger Titel, die heilige Johanna der Schlachthöfe. Johanna der Schlachthöfe, das ist von Bertolt Brecht. Значи од потешките изговорање од на Бертолд Брехт, светата Јохана на светињата тука на просторот за на кланица, не знам како да кажам, што на просторот за колење. Im Grunde brauchte dieses Stück zwei Orte. Das spielte einmal auf der Straße und es spielte einmal im Büro. Zwei Prostorien, die da potrebni za ova predstava, jedan prostor na ulica, a drug prostor na kancelari. Und es war ein Podest, was Wagen hatte, die an der Seite standen, die auf dem Boden spiegelten und damit eine kalte Straßenatmosphäre abbildeten. Und eine Bürosituation, alle Wagen fuhren in die Mitte. Und plötzlich war diese Straße verschwunden und man hatte nur noch Arbeitsplätze. Also das ganze Gegenteil von der Straße mit den Arbeitslosen. Wenn ich auf der Szene gehe, dass die Türken die Masse auf der Bühne, dass ich eine andere Bedeutung habe, weil ich auf der Szene nicht mehr habe, keine ladne Emotionen mit dieser Postulierung. So, und als letzten Typ, an dem wir dann doch nicht vorbeikamen, wenn wir Bühnen gebaut haben, das, was in einem normalen Theater das Portal ist, ist bei uns dann immer die Box oder der Kasten oder das Kabinett geworden. Wenn man doch mal eine Situation brauchte, wo man eine abgeschlossene soziale Welt braucht. Hier zum Beispiel ein Bühnenkasten für Shakespeares Was ihr wollt. Im Grunde sind das viele, viele Szenen, die alle in einem Königshaus spielen. Und da wollte ich einfach nur sozusagen die soziale Qualität als Material abbilden, habe einen Kasten gebaut, der aus purem Gold besteht.
Und das konnte natürlich leider dann doch kein pures Gold sein, sind aber dünne Plattgoldblätter, Dekorationsgoldblätter, die aufgeklebt wurden. Позлатени декорации, така да ги кажам, кои што беа залепени. Es war eine gigantische Arbeit für die Werkstätten, aber sah großartig aus, weil diese Blätter wirklich leicht metallisch waren und auch in der Luft oxidierten und so eine Patina bekamen. Што е една огромна работа за нашата работница, за нашата театарска работница, която морахме да направиме. Именно овие парчни, кои ще ги лепевме, оксидират по самия простор и създават непривидна мирис. Und das Schöne an diesem Blattgold Quadraten war, dass der Raum dadurch die Qualität eines Schlachthofs bekam, weil sie wirkten wie Fliesen oder wie Kacheln. Се направи голем ефект со овие картички, затоа што самата просторија доби некоја видна изгледка на место каде што спорно се одиграла нека битка. Ja, auch hier wurde sehr viel, dieser Charakter des Schlachthofes wurde sehr ausgenutzt, es wurde sehr viel mit Wasser gearbeitet und es gab in dem Fall auch ein echtes halbes Schwein, was auch mit auf der Bühne mitspielte. Работав на многу со вода, за да ги принесеме што поблиску карактерите, а ова парче од прасе, од свиња, беше навистина половина свиња, среде. Ja, und als letztes Beispiel für heute Abend nochmal ein Stück von Henry Gibson, ein Volksfeind, The Enemy of the People. Ушто едно дело на Хенри Гибсон, непријател на народот, последно, што ќе ви го прикажам. Ein Ibsen-Stück, was im Gegensatz zu den bisherigen Ibsen-Stücken, die ich gezeigt hatte, doch unterschiedliche Handlungsorte hat. Es spielt einmal in einer Zeitungsredaktion, einmal in der Wohnung eines Arztes, mal im Büro des Bürgermeisters. Za razliku od досегашните дела, овде имаме неколку различни простории, канцелари, понатаму кафарета на градоначалникот и уште неколку други простории. Ich hatte inzwischen so viele Ibsen-Stücke gemacht und so viel teure Möbel auf die Bühne gestellt, dass ich das nicht noch einmal machen wollte, sondern dachte, ich baue einfach einen simplen, einfachen schwarzen Kasten und mal die teuren Möbel einfach an die Wand, sodass man weiß, was gemeint ist, und stelle einfach billige Möbel aus dem Fundus davor. Представите на Ibsen користе со текот на време толку многу скап мебел, навистина скап мебел, што за ова реков едноставно ќе искористаме особено црна кутија, која што значи ја видовте, а мебел едноставно ќе го ставам на зидовите чисто да се долови некој печат на што сакаме да го кажеме во представата. Ja, und so konnten diese einzelnen Szenen mit billigen Möbeln konventionell erzählt werden und man die Behauptung, dass es eigentlich in einem teureren Raum, in einer teureren Welt stattfinden soll, funktionierte, glaube ich, sehr gut. Ich glaube, das ist nicht nur konventionell, aber ich präsentiere mal, wo ich den Möbel, wo war Postoria, so gerade ist, wie da, so gerade eine Ausgabe, wie eine Ausgabe.
Ja, und dann gab es plötzlich den großen Trick der Dramaturgie, dass sie, es gibt in diesem Stück eine Gemeindeversammlung, und diese Gemeindeversammlung, wo darüber abgestimmt wird, ob man besseres Wasser, ob man eine Aktion für besseres Wasser, für Umweltschutz machen soll oder nicht. Also, ovde da pravime така наречен голем трик каде што целата заедница организира еден состанок во кој што се одлучува за тоа како ќе искористат водата, значи дали ќе ја искористат водата правилно на витински начин. Wurde so verändert, dass es plötzlich zu einer Versammlung wurde, wo das Publikum, was im Theater saß, plötzlich die Stadtgemeinde wurde. Одеднаш, значи, публиката која што се најде на самата представа стана членови всушност на таа заедница која што беше до собирот. Und diese Situation herzustellen, schickten wir vom Wechsel vom dritten auf den vierten Akt alle Schauspieler auf die Bühne mit Farbeimern und die strichen bei einer guten Musik innerhalb von 30 Sekunden den gesamten Raum weiß. Од преминот од третиот такт до четвртиот такт ви дадовме на нашите уметници бели кофи со бела боја, каде што тие за 15 минути изфарбала сушност целата просторија во бело. Alle wunderbaren Kreidezeichnungen, die zu Beginn des Abends an den Wänden waren, waren weg. Man hatte nur noch schäbige weiße Wände und plötzlich fand eine Ansprache des Arztes, der sich für die für das Weltklima einsetzt, statt und redete vor dem Publikum, so wie ich jetzt vor euch rede, und versucht sie davon zu überzeugen, dass man anders lebt. Und am Ende dieser großen Rede kam es dann überall zu einer Diskussion, so wie wir jetzt auch gleich noch diskutieren werden, und zu einer Abstimmung darüber, ob man die Welt retten will oder nicht. Значи, сите тие криви кои што на почетокот на представата беа изцртани и испишани на зидовите од големата соба, како што гледате овде, беа искречени од во бело и на крај дојде лекарот, кој што можете да го видите на говорницата, изборуваше за заштитата на нашата околина, но со искречувањето на водата, на правилното искористување на водата, се одлучуваше тога да дојде до посета до една дискусија помеѓу него и самата публика, дали сакаме еден подобар свет или не. Und diese Diskussion endet mit der Frage an das Publikum: Wollen wir einfacher leben? Wollen wir die Welt retten? Und überall, wo wir das gespielt haben, die 200 Mal in Berlin und die 50 Mal überall auf der Welt, hat das Publikum die Hand gehoben. Und insofern können wir guter Hoffnung sein, dass es gelingt. На крајот, значи, представата буквално поставивме прашање за публиката, каде што едноставно прашувавме дали сакаме да живееме поедноставно на околу 200 представи во Берлин и околу 50-тината што ги изведовме во целиот свет. Сите луѓе одговараа со да на ова прашање, значи сакаме да живееме поедноставно, да живееме подобро, така што мене тоа лично ми значи дека има еден некоја надеж за подобар свет. Aber es gab dann doch Störenfriede, die mit Farbeimern warfen, mit Farbbomben warfen. Ja, und so endete der Abend dann doch so, dass man das Gefühl hatte, es ist doch noch nicht alles geklärt. Сепак вечерта завршува, значи како што гледате на сликата, сепак не е се толку едноставно и не е толку разјаснето. Aber das Tolle war natürlich, dass man aus dem Abend herausging und sich auch fragte, aber die können doch jetzt nicht für morgen Abend diesen ganzen Raum wieder neu herstellen.
Also diese ganzen Malereien, die am Anfang an den Wänden waren, kann man doch nicht bis zum nächsten Tag wieder herstellen. Сепак на крајот пресата ги замисливме, пробавме да ги замислиме нашите гледачи, е што ќе прават сушно сега со просторијата и со кредите што беа на зидовите цртани утре. Значи, нема да може повторно да ги цртат зидови да ги направат во првобитна состојба или изглед. Aber doch, nach jeder Vorstellung kommt eine Brigade, die den Raum erstmal wieder schwarz malt. Сепак таа може, значи доаѓа една така наречена група бригада, нарече господинот, која што зидовите ги бои црно. Und am Morgen, wenn die schwarze Farbe getrocknet ist, kommen Maler und malen den gesamten Raum wieder neu aus, so dass zur Abendvorstellung wieder fertig ist und während der Aufführung wieder zerstört werden kann. Се бајат која ќе се исуши таа црна боја, доаѓа цртачи или некои видно метници, кои што повторно што ќе цртат за да тоа до вечер изгледа како што треба, за пак да биде ништо. Ja, und ein, aber das konnten wir uns dann doch nicht, das konnten wir uns dann doch nicht für jede Aufführung leisten. Das letzte, der letzte Raum dieser Art war vor 2 Jahren eine Bühne für Professor Bernardi. Сепак, не можеме финансиски да си го дозволиме ова за секоја представа. Последен пат ова го направивме за пред 2 години. За Bernardi. Ein Stück von Arthur Schnitzler, was wir auch versucht haben, in, möglichst einfach in die Gegenwart zu transportieren. Дело од Артур Шнитлер, кој што се обидовме на секој можен начин да го преместиме во модерна доба. Und da wurden nur, da gibt es 5 unterschiedliche Spielorte. Und die haben wir versucht mit ganz wenig Möbeln und einer kleinen künstlerischen Skizze von einer Malerin, die ganze Zeit an der Wand steht. Wir haben noch 5 Mäste für Gluma, für diese eine kleine Skizze an der Wand, die steht an der Zidot. Und durch das, was sie an die Wand schreibt, an die Wand malt und was durch das Video vergrößert wird, erklärt, was es für ein Raum sein soll. И она што се пишува на самиот зид, тоа што можете да видите, се зголемува малку преку видеото и со самото тоа, преку прикажувањето на видеото, луѓето може да видат за како вид, за која просторија се работи. Und auch hier ist der Raum, die Projektionsfläche. Es gibt, der Raum ist riesig und es ist, und der Raum selber ist eigentlich nichts anderes als eine Projektion. So, das war's für heute Abend erstmal. Ich kann die Frage gar nicht
beantworten, weil ich immer sozusagen meine Inspiration trotzdem versuche, aus der Architektur zu holen. Ich versuche ganz stark, mich vom Bühnenbild nicht korrumpieren zu lassen, sondern immer mit Originalmaterialien zu arbeiten, mit Originalsituationen zu arbeiten. Und wenn ich Freunde berate, was die Innenausstattung von echten Häusern angeht oder so, bin ich, glaube ich, eher alles, was irgendwie theatrisch ist oder dann habe ich Angst vor. Ich glaube, das hat keinen Einfluss andersherum. На македонски може да одговорам. Значи, за жал, не знам како да го одговорам ова прашање. Ова е наистина тешко, затоа што мојата инспирација наоѓам во архитектура. Значи, јас сум пред се, значи, инспириран од парчињата материјали кои што ги наоѓам во архитектурата и ги потребувам во моите дела. Многу често кога ќе значи не сакам наставно да бидам вели некако поразен од архитектурата. Не би можел тоа да го направам во другиот правец. Моите пријатели велат дека во мојата професија знам да изгледам многу театрално. Значи кога ги правам сите овие сцени, така што не можам да се видам себе си во другиот во другата област обратно. Vielleicht versuche ich in der Architektur oder würde ich versuchen in der Architektur so zu denken, dass man möglichst viele Dinge im Alltag, in dem, was man entwirft, mehrfach nutzen kann. Wenn es nur noch die Misslo auf Architektur hat, also работete кое се скицираат на секојдневна база да бидат употребени за повеќе ствари или повеќе кратно да бидат употребувани. Also dass man in einer Wohnung vielleicht auch Räume hat, wo man nicht klar trennen kann, was ist die Küche, was ist der Wohnraum, was ist das Schlafzimmer, sondern dass man Möbel, Gegenstände so denkt, dass man sie mehrfach für verschiedene Funktionen nutzen kann. Und dafür alles einfacher und minimalistischer wird. Мислам дека се останам малку по минимално, по минималистички, затоа што тоа е пример кога дадам еден стан кој што би бил уреден на тој начин што не би можело да се увиди разликата дали се наоѓам во кујната или во спалната или во дневната соба, едноставно сите тие мали делчиња едноставно на тој минимализам сакам многу да работам. Колку во рамките на Bauhaus за време на вашите академски студии имавте можност да се запознаете со сценографијата всушност и дали имавте на некој начин во рамките на студиите прилика да се запознаете со сценографијата? Или, значи, дали така се запознате или беше тоа некој свет што подосно сосема сами го разоткриват? Haben Sie während des Studiums das Bühnenbild so kennengelernt und haben sich dann verliebt in diese Welt oder kam das einfach später? Das kam später. Also ich habe das Theater war Bestandteil des Architektur oder das, was diese Einflüsse, über die ich am Anfang gesprochen habe, das war Bestandteil der Architekturausbildung in Weimar, aber ohne, dass man Bühnenbildner werden sollte, sondern das gehörte so zum Allgemeinwissen. Ich habe nur подосно се влюбив во ова сега што го работам со сценографијата и со бината на почеток. Студирав архитектура, како што кажав, на крај на памет не ми даѓеше дека еден ден ќе дека студирав архитектура, на крај на памет не ми даѓеше дека еден ден ќе работам на сценографија. Und man dachte nur darüber nach, das war meine Studienaufgabe, wie das heute jeder Architekturstudent auch noch macht, wie können Theater anders aussehen?
единствена мисла или во главата она што ми идеше како како архитект нормално ми проструваше низ глава како всушност театарот архитектонски да го видам малку поинаку. Eventuell tor. Und dann kam es zu dieser sozusagen zu dem glücklichen Zufall, dass nach der Anfang der 90er Jahre nach der Wende in Ostdeutschland in Weimar ein neues Kunstfestival installiert werden sollte. Подоцна една голема среќна случајност ми се случи по обединувањето на Германија во на почетокот на 90-тите години требаше да се инсталира една да се случи на инсталација, значи на бина, значи на во Weimar. Ein Festival, was Konkurrenz machen sollte zu Avignon oder Salzburg, was nie geschafft wurde, aber sollte so sein. Значи тоа требаше да биде нешто конкурентско помеѓу Авиньон и Салцбург, значи еден фестивал. Dafür wurde für einen alten Regisseur ein eigenes Theater gebaut, ein mitten in den Schlosshof. Same, во рамките на самиот замок за некој стар режисер бил изграден со цел театар. Ein schwarzer Kubus 17x17x17 Meter, um darin alle Teile des Faust und alle, die er noch schreiben wollte, zu inszenieren. Тоа беше еден простор 17x17x17 метри за Фауст, се црно и се како што тие не сакаат тоа да го сценира. Und dieser Regisseur brachte seine Studenten aus Berlin mit, damit sie bei ihm Praktikum machen. Тој стар режисер ги донесе сите негови студенти од Берлин кои што треба тука да прават пракса. Und ich arbeite dort als Bühnenbildassistent, weil ich mir Geld verdienen musste. Мора да заработам пари за тоа работе како асистент на сценографите. Wir haben ich lernte diese jungen Regisseure kennen. Wir haben sehr viel Bier und Wein getrunken im Sommer und dann haben sie mich gefragt, hast du nicht Lust mit nach Berlin zu kommen? Во тие лета со тие млади режисери студенти пиевме многу пиво и тие ме дали идејата како зашто не дојдеш со нас во Берлин. И така почна. Имам друг постави праша да има. Кога работите некоја драма, кој е процесот како доаѓате до визуелната метафора која што треба да се прикаже на сцена? Кој е процесот како се доаѓа до некоја идејно решение метафорично за да се прикаже атмосферата на некоја реалистична драма? Wie ist der Vorgang, wenn Sie so metaphorisch einer so Lösung kommen von einer Idee bis zum Ziel, bis zur Realisierung, bis zur Schaffung von einem Werk, also der Vorgang? Ja, wir versuchen, also grundsätzlich gibt es die Arbeitsweise, dass ich mir alleine ein Bühnenbild einfallen lasse, das als Idee fertig mache und dann kommt der Regisseur dazu. So gibt es das nicht. Значи, во основа не правам да мене ми дојде некоја идеја, а подоја јас се пратам на или да му е дадам на некој режисер. Sondern wir überlegen gemeinsam, in welche Atmosphäre, in welche soziale Welt wir die Handlung setzen möchten. Заедно, значи, заеднички одлучуваме како најдобро да го ставиме действието, да го организираме целосно. Und dann überlege ich mir Vorschläge für Materialien, Situationen, Atmosphären, die möglichst viel offen lassen an Möglichkeiten für die Proben. Значи, тогаш, откако се договориме, значи, размислувам, значи, за идеи, за материјали, за ситуации, конкретни, како би се движеле луѓето, за сето тоа, некако да го замислам, вид на проба на лунците. Позадо Хелсен,
Типен случај е заедничка со работа меѓу режисерот и сценографот. Кусит се на арбајд со режисерот и сме ти. Ich versuche, oder wir versuchen, oder wir haben an der Schaubühne in Berlin ist das gesamte Theater eigentlich in der luxuriösen Situation, wie eine große Werkstatt zu sein. Во некоја си по-луксузна варијанта, да кажеме, ние во театарот во Берлин имаме некоја работилница, тоа изгледа како една работилница, всушност, таа сценографија. So dass die Bühnen erst während der Proben gebaut werden, und vieles, was auf der Probe entsteht, noch in dieser Zeit verändert werden kann. Така што за време на пробите, всушност, ни настануваат нашите сцени и бинат, која што со текот на пробите, како расте пробата и представата понатаму, така се менуваат и сцени. Also der letzte Produkt, der Form von der Zusammenarbeit mit Ihnen und mit den anderen, den Regisseuren. Und vor allem aber natürlich mit den Schauspielern auf der Probe. Wo waren uns so, wo muss ich denn auf Probe? Ich habe zwei Fragen. Die erste Frage ist, wo meinen Sie, warum in Deutschland die Regisseure wollten nicht arbeiten mit Federlight? Das ist ein Typ, die Reflektoren sehr kleines, aber mit Lichtung alles großes Reflektoren. Ich habe Treffen Leder und seinen Sohn in Bavarien und er ist auch mit Oscar vor der technischen Invention seiner Reflektoren. Zum Beispiel Michael Barhaus hat mit seinem Reflektoren gearbeitet im Film. Aber diese Technik ist sehr gut und funktionell für Theater auch. Er hat mir gesagt. Sie müssen erst mal die Fragen übersetzen. Da ist so wieder Колкушто можам да разберам се работа, целите вие можете да го поставите да, што пише. Да, малко бидејќи техничко, затоа директно го кажам. Значи, Data Light има направено рефлектори, во Лицки се, а светат колко огромен рефлектор, трошат много малца струја, имат внатре, немаат вентилатор, него самата кутија е направена така, што од природен пробив на воздухот се лади рефлекторот. И, значи, многу се мали, а светат колко огромен рефлектор театарски. И се користа до сега само за филм, да речеме Майкл Балхаус, директор на фотографија, ги користи, он има Оскар добиено за техничка инвенција во филм, меѓутоа он мислел дека претежно ќе се користат во театар, ама во Германија никој не ги користи, ми е чудно малко, одлична можност за сценографија, чуда може да се направи. Тоа тоа што само го кажа. Aber ich kann, ich muss leider passen. Ich kann diese Frage nicht beantworten. Also ich kenne ihn zwar, aber dadurch, dass ich auch selber immer darauf angewiesen bin, mit einem Lichtdesigner zusammenzuarbeiten, weil meine Fantasie, was das Licht angeht, auch sehr begrenzt ist. Habe ich mich mit dieser Frage nie auseinandergesetzt. Ich kann das nicht beantworten. Moram, ne znam kako da ga govoram sa prašanjeto, nikad ne sam pozanimavao sa ta tematika povejke. Znači, ja što se mislim da mojta fantazija v odnos na svetlata, na binata, malo sam ograničen. Ne bi možel da bi ga odgovoram. Poznat mi je čovjekot, za koje što zborevte. Međutim, ne znam što povejke točno da bi kažem. Meine zweite Frage ist, glauben Sie, wie ist der Grund des Theaters, die Ästhetik oder die Funktionalität? Weil zum Beispiel Paul Klee, der Vater des Bauhaus, glauben, dass auch die Funktionalität und die Ästhetik ist sehr funktionell für die Theater, für die Szenografie, für Vorstellungen, für alles.
Znači, da li je zato što Paul Klee, koji on reče da se inspirira od Bauhausu, međutim, Paul Klee misli da ne samo funkcionalnost, nego i estetika, to znači privlečnost je bitna, pa to je za njega poważno, da li samo funkcionalnost ili estetika. Paul Klee iz Malaraje je esnik arhitekt, zato što Paul Klee je slikar, a ne arhitekt. Ich glaube, die Frage kann ich für mich einfach beantworten. An erster Stelle steht, glaube ich, erstmal die Funktionalität, weil auf der Bühne hat nichts, meines Erachtens, nichts zu suchen, was nicht auch bespielt wird, also was nicht auch ein Partner, also was nicht eine Funktion hat, um das Minimum zu sein, um einen Ort zu definieren, um eine Zeit und einen Ort zu erzählen. Und die Ästhetik, willst du erst noch? Ja, ja, also ovo prašnje ke go, na moj način ke go odgovoram prilično jednostavno. Na mojte bini mi je najbitna funkcionalnost, odnosno kako, koja funkcija je ima деловите, односно сите тие парчиња, како што веќе зборував предходно, се работи за минимализам, значи тие ситни, значи парчиња на бината, како ќе бидат презентирани, представени, и второ, на свајќе. Und die wenigen Dinge, die man braucht, um den Ort und die Zeit zu erzählen, funktional, die müssen von der Ästhetik so geprägt sein, dass sie eben die Gegenwart auf die Bühne bringen und die Gegenwart möglichst in einer Ästhetik, die nicht dekorativ ist, also nicht nachgemacht ist, sondern die am besten die Materialien von mit Originalmaterialien arbeitet, die man draußen in der Realität findet und die möglichst schon eine eigene Geschichte hat. Пак ќе кажам нешто за моите материјали, тоа е, значи, пак работите кои што ги принесувам на бината, тоа не се декоративни ситници кои што се изработуваат фабрички или се преработуваат. Значи, тие мали ситници кои што ги користам се чиста естетика преку која сакам да ја доближам сегашноста. Значи, сакам да работам со сегашноста, а таа, значи, естетика токму произлегува, значи, тие неколку малку работи кои што ги на бината. И кои што не се специјално направени, него се вишат. Тие не се декоративни, не се произведуваат, туку ги наоѓам како материјали во самата природа. Секој не вери. Други прашања? Јас имам прашање, ме интересира во еден пример, постапка на Шекспир, рековте дека многу тесна сцената за Оливер. Каква е првата реакција кога е сцената готова меѓу глумците? Дали се случило некогаш да не се чувствуваат комотно, лагодно, да бидат изнојдени како се некои функционални компромиси за да го спроведат својот мизан сцен? Во принцип, како актерите прифаќаат вашата сценографска нарација и наративна функционалност на сценографија? Ich werde etwas über die narrative Funktionalität der Bühne fragen. Sie haben dieses Beispiel mit der Shakespeare genannt, wo in einer Situation die Schauspieler nicht so, nicht so viel bewegen konnten, wo die Bühne eng war und so weiter. Halte ich für mich interessiert die Reaktion ihrer Schauspieler, also während sie diese Bühnenbilder so zusammenbauen und alles aufstellen. Also wie sind ihre Reaktionen auf die Erfahrung zum Beispiel bei dem Raum von Richard III., der sehr eng war, die Erfahrung, dass die Schauspieler sagen, der Raum ist sehr schwer zu bespielen und ich habe das Gefühl, ich bin sehr eingeschränkt. Искуството кога Ричард Трити, кој што го зборував, значи, во представата на Шекспир, дека, значи, самиот тој, глумците
ми кажа дека просторот е навистина многу тесен и многу се ограничени да ги изведат своите потези по однос на движенијата кои што би можеле да ги добијат кои би имале нека поширока позиција простор. Das ist, ist eine Erfahrung, die wir erst im Nachhinein als Ergebnis machen konnten. Значи, то е искуство кое што го добиваме секако резултат на сето тоа што се случи претходно. Weil zuerst haben wir gedacht, es ist toll, dass es so nah ist, aber im Grunde ist es wie ein Kessel, der zudrückt. Значи, на почетокот мислевме дека е супер тоа што сите се блиску еден до друг, дори се помешуваат, меѓутоа на крај кога испадна дека се како во некоја коцка, во некоја гужва, значи испадна дека не е толку практично, дека не е толку ефикасно. Dagegen ist die Bühne des Hamlet, was nichts anderes ist als ein großes Modest. Dort fühlen sich die Schauspieler extrem wohl. Наспред тоа, значи, во бината на Хамлет, каде што целата сцена е како една подесна, значи, тука се чувствувале многу пријатно. Aber das hat nichts mit meinem speziellen Hügel zu tun, sondern mit der Qualität eines Podestes. Но тоа нема врска со мојата сценографија, туку со квалитетот. Weil der Schauspieler sich frei fühlt und vor allem das Gefühl hat, ist 3 Meter groß. Also kann ich auch so hoch stehen. Мисли дека 3 метри голем. Приятно. So wie man in der Antike den Schauspielern große Kortone unter die Füße gebaut hat, damit sie einfach größer sind und riesen sind. Und da haben sie sich auch wohl gefühlt. Es war nur statisch schwierig, ist das Podest die auf jeden Fall bessere Bühne, die beste Bühne, die man sich vorstellen kann. Wie man die Primera Tivo Antika, da kann ich nicht gumsen, den Bühne stauern, ich podnose den nicht. Култури, каде што, значи, тие се чувствувале по-големи, на тој начин се чувствувале многу по-лагодно и многу по-убаво, што, значи, всушност се покажа и кога сега. Значи, Aber das ist eher eine architektonische Beschreibung. Архитектонско пишување сепак, значи, на ситуацијата. Може да прашање, како што ме прашав претходно, Адриан, знаеме, собственно, со други германци од светот на театарот, кој што рекле дека до тој степен современиот германски театар е инвентивен и иновативен, што публиката едва чека да види со каков тип на непредвидлива постапка ќе изненадите. Да речем, на мене многу ми се допадна храбрите контрадикторности, спротивности кои што ги примерувате во како конечен резултат кој излегува од процесот на вашата заедничка и колективна работа. Etwas habe ich zuvor gefragt, bevor wir hier reingekommen sind, also über die inventiven Kollegen, also mit denen wir zusammen, aus Deutschland, mit denen wir zusammen gearbeitet haben. Also ich brauche eine Zustimmung von Ihnen, also wie Sie diese inventiven Ideen so hervorbringen und wie Sie sie benutzen. Einfach eine Zustimmung von dem, was Sie eigentlich in der Gegenwart machen. Oh, das verstehe ich nicht. In der Gegenwart? Also nee, die Frage verstehe ich nicht. Also eine Zustimmung in der Fußfolge, also so ist das? Da. Wo ist deine Frage, wo du schon hast, wenn du dich aus Budet auf der Publik hat? Da ist der Prikotak, die Traben, die Prikotak, die Kontradiktor, die Obako Izbori, die Stavini, die Rampita, die Szenografie, die Szenografie, die Szenografie, die Szenografie. Geht es jetzt um das, was wir morgen in dem Workshop machen? Oder? Nein, es geht darum, wie Sie die Aufmerksamkeit von dem Publikum behalten und neu gewinnen. Uff. Wollen wir das nicht manieren, doch, aber so der Jury hat die Prüfung maniert an der Publika. Ja. Ich bin ein Putfall des Gospodina. Тоа што го работи, да кажеме, да. Значи, како го прави тоа? Ние сме средина која што има проблеми со самоцензура во креативното изразување. Така? Да. Имаме. Да. Да. Со реки сме че... Цензурирате се да бем аутпут. Хала Богу, не се случите. Генерално... Малце по-конкретни со прашањата, ако може да дадете вака сме... Много абстрактни, да.
Затоа што ми кажате да за потврда да го праша. Па ме праша дали имате нешто, дали тоа има просто сутрешниот воркшоп. Да, на некој начин, да, секако. Вашето предавање, оваа дискусија после вашето предавање е и на некој начин вовет во процесот на работа кој што следи утре и задуме. Но, во ред, можеме да ги прескокнеме одговорите и овие прашања, можеме да ги смениме како се видите на сопите на оваа сесија. Да го праша. Was ich gefragt habe, hat eigentlich zu tun morgen mit dem Workshop. Ja. Aber ich wollte wissen, also über die inventiven Ideen, über also eine Zustimmung, über die inventiven Ideen, mit denen Sie in Deutschland frei arbeiten können. Wir sind eine zivilisierte Gesellschaft in Mazedonien so. Man kann nicht so frei arbeiten, sozusagen. Also wie arbeiten Sie? Das war eine offene Frage, eine abstrakte Frage sozusagen. Как има само доверба, дека ќе заврши, ќе задржи интересот на публиката? Како има само доверба? Интуитивно прашање. Also Sie sind so intuitiv selbstbewusst, dass Sie die Aufmerksamkeit von den Tieren so behalten können. Das ist ja eine Grundfrage jedes Theatermachers, wie schafft man es, die Aufmerksamkeit des Publikums? Moje glavno prašenje na sekoj, znači što raboti v teatru, kako da zadrži, što da zadrži manijeta na publika, to je najbitnija del suštnosti. Ja, glaube ich ja, sind die Bühnen an dritter, vierter, fünfter Stelle. Unser Theater ist vor allem deshalb toll, weil wir großartige Schauspieler haben. Da kann ich sagen, dass das Theater ist so groß und dober, weil wir haben gute Gelungen. Aber die Szene ist an einer dritten Stelle, Ketonmess. Und ich glaube, als Bühnenbildner ist es einfach wichtig, dass man eine Kontinuität mit den Regisseuren hat, mit denen man arbeitet und die Projekte, die man gemacht hat, immer auswertet und wieder neue Ideen kommt, was man das nächste Mal anders und besser macht oder welche Stücke man wieder macht und welche nicht. Значи, си се сведува главно на тоа каква со работа е има со режисирите и на тајна континуирана заедничка работа со нив, че се размислува се разговора пред се тоа што имаш во глава и видни на како тоа би требало или би сакале ти да се реализира и тоа да го, значи, многу комуникација, многу зборење. Со кој режисер ми сега би било најизбирно да се работи? Ааа, не знам, не знам, не знам, ich arbeite jetzt seit 25 Jahren mit Thomas Ostermeier zusammen. Wir haben vielleicht 40, 45 Arbeiten zusammen gemacht und es wird noch weitergehen. Im Moment studierst du persönliche Bilder, das ist wohl nur. Дали би работела на сценографија за филм? Würden Sie Film arbeiten? Или не работела? Nein. Also ich habe nie das Angebot bekommen, aber ich bin mit einer Filmszenografin verheiratet. Признам дека никогаш не сум не довел полна работа на филм, но сум ожен со сценографка за филм. Die mir täglich darüber berichtet, wie das dort ist und wie das auch gegliedert ist in die einzelnen Spezialfächer der Location und des Settings und der Requisite und da ist gar nichts dabei, was mich konkret interessieren würde, weil es den Raum als solchen gar nicht gibt. Именно таа секој ден ми известува што се случува во филмскиот дел на сценографијата, што мене лично посебно не ме засега многу, бидејќи оно што мене ме интересира е простор, значи што всушност не постои како таков во филм. Ich habe parallel
auch ab und zu als Ausstellungsgestalter gearbeitet, wo auch eigentlich Kunsträume, oder wo temporäre Architekturen, darum geht es ja, das ist ja die Ähnlichkeit zum Bühnenbild, wo es auch um die Gestaltung temporärer Architekturen geht. Значи имам работено исто така и на изложби, каде што значи се работи пак со некои простор, каде што се работи на изложување на модерни дела од модерната архитектура. Е, така на некој начин може би поврзано пак со изложување. Und ich arbeite manchmal auch als oder einmal im Jahr auch als Bühnenbildner für Opernhäuser, aber das ist anders interessant, weil es sehr viel opulenter und sehr viel größer ist und man mal verführt ist, mal viel machen zu wollen. Это една, ќе кажем дека една годишна работа ми на сцени за опера, што е навистина поинаку од ова што јас се занимавам, пред се зашто таа е многу поголема како простор. И едноставно некој пат човек се чувствува заведен да направи нешто што не го прави секојдневно. Aber musste leider feststellen, dass das, was mich als Bühnenbildner interessiert, die Zusammenarbeit mit dem Schauspieler, der möglichst lange Prozess der offenen Entwicklung, dass all das auch im Opernbereich nicht möglich ist. Меѓуто мене што фоно што ме интересира во самата сцена и сценографија не е во операта. Значи туку се наја токму во сцената на театарот, значи тие просторот што што ме мене интереси, кај што би можело дело не баш во опера, по узок опера биде во професија. Јо. Јас. Неколку пати рековте дека студиравте архитектура, завршивте како сценограф. Значи не сте студирале сценографија, тие се две различни работи, архитектурата и сценографијата, тоа се два различни света од различни аспекти. Ме интересира како течеше тој пат од почетокот за да навлезете, да се научите, да се дефинирате како сценограф. Sie haben ein paar Mal angesprochen und veröffentlicht, Sie haben Architektur studiert am Anfang und dann wurden Sie einfach Bühnenbildner. Können Sie uns vielleicht, also das sind zwei Aspekte, die sehr wenig miteinander zu tun haben, also Architektur und Bühnenbildner. Wie war Ihr Weg? Wie war der Anfang? Wie haben Sie angefangen? Also Bühnenbildner zu arbeiten. War das ein Zufall, oder? Ja, es war ein Zufall. Welche Solutions? Also ich bin in einer Theaterwelt groß geworden, insofern, dass ich zwei Eltern habe, die beide Schauspieler sind. Ein Theater, das ist бидејќи имам родители кои што се двајцата глумци. Insofern hatte ich immer sehr viel, das war in Leipzig, in einem riesigen Theaterkombinat. Имав ете прилика да гледам глума, тоа беше во Лајпциг, во еден театарски комбинат. Ich bin in einen Theaterkindergarten gegangen, ich bin in ein Theaterferienlager gefahren. Значи, уште како дете, патував со тие театарски групи, одевме на одмори со тие театарски групи, со луѓето театарот. Aber für mich gab es nur einen Beruf am Theater, das war der Schauspieler. За мене имаше само една професија во театарот, во театарот беше глумата. Und da ich aber schon mit 2,4 Meter geboren wurde und immer gestottert habe, kam ich als Schauspieler nicht in Frage. Бидејќи ете Господ ме дал 2,4 сантиметра, висок цело време бев некако трапав и воопшто не можев да се најдам како глумец. Und dann, als ich mir überlegte, was kann man, wenn man stottert, werden, da habe ich an Architektur gedacht.
и си подразмисли мозе, што може трапат човек, што словен е така, пресупнува нещо да прави в живота, там па на памет архитектура. Und hatte auch große Pläne, was ich eigentlich bauen will. Und dann habe ich, wie gesagt, durch Zufall diese jungen Regisseure kennengelernt, die auch mehr über Bühnenräume nachdachten als über Bühnenbild. Ме упатуваа, ме поканија, меѓутоа тие поише ми објаснува за просторот, за просторите, значи кои се поставуваат на самата сцена, а не за целата сцена, комплетна како сценографија. Also es hing, glaube ich, eher mit der neuen Generation der Regisseure zusammen, die sich dafür interessierten, an welchen Orten, in welchen Räumen kann man noch Theater spielen, als an konventionellen Theaterhäusern. Тука некако се согласивме со модерните млади режисери, на кои што им беше битно како да направиме некои неконвенционални места каде што може да се одигра една представа, таа да не биде класичниот театар. Weil an den normalen Theaterhäusern saßen auch noch die alten Typen, die keinen Platz machten. Die jungen Regisseure wollten aber Theater machen. In den 90er Jahren brach eine neue Zeit ein. In den 90er Jahren begann ein neues Zeitalter für молодите режисери, които сакаа нешто поинаку, не кај едноставно само да седат на слушињата и да гледаат класична нека представа, театарска представа. So habe ich zum Beispiel mit Thomas Ostermeier angefangen, in Berlin Theater zu spielen in einer alten Baracke, die eigentlich bis dahin die Bauarbeiterversorgung war, eine Kantine war für die Bauarbeiter. Именно со господинот Томас, неговиот пријател со кој што соработува, започне во таа нека барака која што служела како некој видна кантина, нека била кафанче во кое што значи оделе градежните работници да се напијат нешто. Таму започнале со што организираат. Und die stand direkt vor dem Eingang des Deutschen Theaters, also so als wenn das jetzt hier von dem dramatischen Theater in der Bauarbeiterbaracke steht. Und wir haben gesagt, reißt die nicht ab, nicht abreißen, wir wollen dort Theater spielen mit unseren Studenten. Буквално немојте да ја уништите, немојте да ја срушите, ги замоливме, сакаме тука да направиме театар со нашите студенти. Und dann sind in die Baracke, sind in die Baracke mehr Zuschauer gekommen als in das große Theater. И го денеш повеќе имаше публика кај нас отколку во самиот театар. Und jetzt sitzen wir selber in den großen Theater und werden alt. Сега седиме ние, значи во театар, истинскиот театар и старее. Aber auf jeden Fall brauchten diese Regisseure eher Architekten, die drüber nachdenken, wo kann man noch Theater spielen, als Bühnenbildner, die Dekorationen bauen. Und so bin ich zum Theater gekommen. На крајот до криштата нови млади режисери од тоа време поише им требаа на некој начин архитекти кои што би им помогнале да откријат некои нови места кај што може да се прави театар. И на тој начин тоа не работеле, како што кажа Петро, голема случајност. Also das wird zum Beispiel auch für unseren Workshop, den wir jetzt das Wochenende machen, auch diese Frage wird ein Teil des Entwurfs und der Idee mit sein für die Stücke. Was können in der Stadt Plätze sein, Orte sein, wo man, die sich mehr für das Theater eignen, als in das Theater selbst zu gehen. Каде што всушност ќе бидат метнати прашања тоа за тоа каде и како може се направи театар и глума, а да не биде тоа во класичниот театар. И значи вие го откривте вашиот талент и дефинитивно станавте сценограф. Vielleicht bei ja,
Also vielleicht bin ich ja eher Bühnenbauer. Bei Brecht hieß das mal Bühnenbauer. Kaj Bertolt Brecht to se narekuva ošte i graditel na bina. Može li sam graditel na to što je gradi, što je pravi, bina, ne znam, može. Dankeschön. Dankeschön. Imamo još malo vremena, minuta dve, da li imate još nekakvo prašanje? Tukaj, da produžime nadvor. Jan, thank you very much. Thank you.